der Fahrer ruhig bei Bremsen. Jetzt bin ich ja hier, ich schaue mal genau, was es sein konnte. So. Bremsen, was haben wir hier festgestellt? Schauen wir mal an. Also, schauen wir mal, der Gummi ist ja schon defekt. So, jetzt kriegt er neue Schuhe. Der Fahrer kriegt er hier neue Schuhe und dann ist alles wieder in grün, ne? So wie wir immer machen. So, ist nicht, aber schon hatte der OP drin. Schauen wir mal an. Also, das ist mein letzter Job von der Wochenende. So, das war ja meine letzte Arbeitstag von der Wochenende. Also, so, schöne Wochenende, wir feiern schön. Schöne Wochenende, wir feiern schön. So Leute, ich wünsche euch alle schöne Wochenende. Achtung, ich habe wieder was vergessen. Ich habe euch lieb.